Whisky, Whisky, sitz ist normal für mich. He? Whisky, sit! Whisky, sit! Sit! Da! Super! So! Hey! Du sollst nicht gerne bauen? Whisky? Jetzt willst du mir aber nicht sagen, du hast Angst vor einem Pinken bauen. Komm! Ernsthaft? Angst vor einem Pinken bauen? Komm jetzt! Das ist ein bisschen dumm da. Hä? Wenn er wenigstens blau wäre. Ja. Wenn er wenigstens blau wäre, dann könnten wir nur darüber reden, aber doch nicht von einem Pinken. Hä? Ah ja, du bist irgendwie durch den Wind, hä?